Guten Morgen von Tag 4. Es hat ziemlich stark geregnet. Wir sind 9.30 Uhr heute erst gestartet. Und jetzt in St. Moritz. Julius Bär Privatbank, was sonst? So ein schöner Rennradtag in der Schweiz, oder? Maloja-Pass, mitten im Ort. Ich wäre vorbeigefahren. Dank Thomas haben wir noch einen Stopp gemacht. Abfahrt nach Italien. Ciao. Fahrt nach Italien. Im Dauerregen. Jo. Wir sind in der Auffahrt zum Splügenpass. Hier ist gerade ein Gewitter durchgezogen. Es tröpfelt leicht. Ja, alles in allem toller Radtag. Gerade noch auf italienischem Boden. Das Dorf Campo del Cino, ungefähr auf halber Höhe vom Splügenpass.
Und hier wartet Philipp. Bei Schiedwetter darf man sich auch eine trockene Mittagspause gönnen. Tornante und dieser Ausblick. Fantastisch. Es sind noch ungefähr 800 Höhenmeter bis zum Splügenpass. Einfach traumhaft. Kurz vor dem Splügenpass. Aktuell leichter Regen, aber es sieht immerhin nicht nach Gewitter aus. Gerade ein dezentes Stimmungstief, will einfach nur noch über diesen Scheißpass. Es regnet jetzt seit mehreren Stunden. Hier unten war ein Stausee. Da wusste ich gleich, schöne Scheiße, der Stausee ist es nicht. Also noch weiter hoch. Ja, was man halt so macht im Urlaub, ne?
Hallo. Hallo. Wie geht's bei euch? Ganz gut, danke. Und dir auch? Jetzt wird man hier noch voll abgezogen am Pass. Toller Tag. Super Tag. Ich rede mir einfach ein, dass das ein Local ist. Und der fährt hier jeden Tag hoch. Meinst du, wir sind jetzt oben? Ja. Manuel sagt, wir sind oben. Ich glaub's noch nicht. Jo, Straße fehlt, Gipfelschild fehlt. Uns geht's echt super hier. Jungs, es ist ein toller Tag. Scheiße. Scheiße. Schotterpiste vom Blügenpass. Juhu!